Wunderschönen guten Morgen und ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Leider habe ich die Woche nicht allzu viel Zeit, deswegen habe ich gedacht, ich mache nicht etwas allzu Aufwendiges. Auf Instagram könnt ihr mich Fragen stellen, falls ihr nächstes Mal auch Fragen stellen wollt, folgt mir doch einfach mal auf Instagram. Es sind ganz viele Fragen reingekommen und ich würde sagen, wir beantworten die jetzt einfach. Nein, ich bin wirklich leider sehr im Stress und muss deswegen ein bisschen Gas geben. Nächste Woche kommt auch vielleicht wieder ein bisschen spannendes Video. Fangen wir gerade an mit der ersten Frage. Was bist du für ein Sternzeichen? Ich habe im Juli Geburtstag und bin somit Sternzeichen Krebs. Nächste Frage. Findest du, Frenkendorf ist Szene? Frenkendorf ist absolut nicht Szene. Nein, Spaß, Frenkendorf ist jetzt really cool. Ui! Das ist eine verdammt geile Frage. Wenn du dich müsstest entscheiden, in welche Sek-Klasse du wieder zurück willst, welche wär's? 7. Klasse und so weiter. Also welche Klasse ich wahrscheinlich am geilsten gefunden habe in der Sek? Safe die 9. Also what the fuck. Also in der 9. ist halt so alles wie klar, es kann sich nicht mehr allzu viel verändern. Und im letzten halben Jahr ist das geilste Leben von der Welt. Also safe zurück in die 9., Mann. Die 9. Sek-Klasse ist einfach das Geilste. Das letzte halbe Jahr, letzte Vierteljahr in der 9. Klasse. Meinung zu Brot. Habt ihr gewusst, dass man Brot nicht eingefrieren kann? An alle, die das nicht checken, denken jetzt gerade, Alter, was ist das für ein Spaß? Deine Meinung zu Liestel. Liestel ist ein recht schönes Kaff, würde ich mal sagen. Hallo Timon, bin ich cool? Irina? Ne. Zarina fragt, hast du schon mal etwas mit einem Bub gehabt? Wenn ich kein Alkohol in... Ne. Wie cool bin ich von 1 bis 10? 11. Warum hast du mit YouTube angefangen? Die Frage bekomme ich jedes Mal, wenn ich Fragerunde mache. Und ich glaube, ich sage fast jedes Mal die gleiche Antwort. Es macht mir Spaß, wenn ich Leute unterhalten kann und mein Leben so kann verschwenden. Das macht mir wirklich Spaß. Wo bleiben deine TikTok-Videos, wo du andere Schweizer YouTuber nachmachst? Ich habe das mal vorgehabt, aber das Problem ist, wie gesagt, ich habe momentan sehr wenig Zeit. Deswegen kommen auf TikTok auch nur so nicht hochwertige Videos, aber vielleicht kommt das irgendwann. Ui, das ist eine lustige Frage. Lieblings-Måneskin-Member. Wie heisst die? Also ich glaube, das einzige normale Bild, das ich von der auf Insta gefunden habe, die da. Also halt einfach die Frau von Måneskin. Ich weiß auch nicht warum, die ist mir einfach irgendwie am sympathischsten. Warum die Frisur? Ey yo, ich gehe zum Coiffeur, okay? Versprochen, ich gehe bald hoffentlich zum Coiffeur oder schaue irgendwie, dass meine Haare schneide. Ich sollte wirklich wieder mal zu einem Coiffeur. Es ist wirklich schlimm. Wer ist Naomi? Naomi ist meine Cousine. So, das Video ist jetzt wahrscheinlich etwa 2 oder 3 Minuten gegangen. Es tut mir leid, es ist wirklich mega kurz. Ich habe nicht allzu viel Zeit. An alle Fragen, die jetzt nicht dran sind, es tut mir leid, ich bin wirklich im Stress. Ich muss machen und schauen, dass das Video überhaupt online kommt. Aber nächste Woche kommt sicher wieder etwas Spannendes. Ich hoffe, ihr schaltet dann trotzdem ein. Ich würde sagen, wir sehen uns dann wieder. Und danke vielmals fürs Zuschauen. Falls ihr ein bisschen mehr von mir willst sehen, schaut doch auf Instagram oder TikTok vorbei. Da bin ich recht aktiv. Bis nächste Woche. Danke vielmals fürs Zuschauen und ciao. Freudig auf Punkte, alle singen mit. Die Frauen tanzen um, wenn der Beat kickt. Die ganze Crowd nickt, wenn ich am Mic bin. Timmy Time, the real king. Represent Buchteln und Uettingen. Made in Galti.